Dann Ein bisschen heftiger. Also. Ihr Einsatz besteht darin. Nein. Du, also, ja, aus. Oh, ich kann's auch nicht. Auf der Nordwand. Ja, klopf noch. Nein, wenn er klopfen muss, muss er wieder mit dem Buch sein und alles. Er tut nicht klopfen. Na, bitte, dein Bild. Das ist zu weit. Ja, das müssen wir So ist gut, so ist gut. So ist gut. Und wenn es doch weg ist, dann es ist schlimm, wenn man will. Es ist jetzt sicher da gewesen. Hey, du musst einfach immer noch schauen, ich bin gerade am Filmen. Darf nicht hinterher, ist verdammt schwer zu. Ja. Ah, versuchst ich gebe mein Bestes damit. Ja, er ist der Goalie, er kommt. Gut. Sieht das theatralisch aus, die komisch. Ja, das ist schon. Also du kannst ja immer in die Richtung sozusagen, also mehr ist es noch offen. So war ich. Das soll ich grad mal an. Nochmal so. Genau so. Und natürlich mit dem Ding ziehst du in die Kamera, damit es ein bisschen Nein, gefährlich aussieht. hinterher so. Ja, so. Perfekt. Wieso? Aber dann sieht man ja gar nicht, was ich meine. Ja, eben, also da haben wir dann, da, weißt, da kommt einfach so ein Effekt rein. Da siehst du. Also, ich hoffe, ich bringe den Effekt rein. Ich habe noch nie gemacht, aber da probieren wir jetzt einfach mal. Schwierig, wenn wir unterstützen. Sind wir bereit? Ja, noch lang. Und sonst tun erst Licht bitte nicht mehr verändern, weil dann können wir in Zukunft nur noch den Bazooka-Take machen und so, oder? Stopp! Ja, das ist gut. Perfekt. Extra ein Ziel dafür da nicht tun. Nein, hervor, sprich, auf die gleiche Höhe bitte. Ja, du lässt einfach so übereinander, nicht auf ihn zu oder so. Wir haben hier noch kleine Probleme gehabt, weil wir keinen Liftschlüssel bekommen haben. Moment, das ist Abstand gemacht. Es ist nass verlauft. Worden. Hey, ist das Zeug da hier überhaupt eigentlich drauf? Ja, ein bisschen. So, das heißt, Vorig nicht, aber jetzt schon, ja, also ja. Ja, sonst ist es auch egal, da merkt ja doch niemand. Das liegt einfach noch ein Pulli und so. Okay! Ja, auf Latinisch. Schau, es ist auch so, wir sind jetzt selbst aus, oder? Und darum kann das Kamerateam leider nicht mitfilmen. Gut, Action. Ja, sag nochmal Action. Action! Wo ist die Wand? Nochmal? Das ist noch streng, gell? Im anschließenden Film bekommen Sie die Aufgabe. Martina improvisiert, oder? Ja, würde ich sagen, bekommen Sie. Da wäre eben der Vorteil am scripteten Text, oder? Weg. Oh, jetzt warten da gerade unsere Kamerastativhaltung weg. Super, wir haben da ganz moderne Gerätschaft so zum Filmen, oder? Also ein riesen Teil für eine Kamera. Action. Okay. Es sieht ja böse aus. Warte mal. Das ist nicht so krass. So, Schuhe. Brauchen wir noch einen Eisbeutel oder so? Also beziehungsweise einen potenziellen Eisbeutel. Also so ein Ja. Dan! Kannst du da kommen? Wir sind auf Sendung. Du schreist Sendung, ja. Weißt du, wenn du da immer rührst, tun wir nur Benzin verbrauchen und dann geht dann länger zum Sinn. Zeig die zweite. Verschwendung. Was? Zeig die zweite. Aha. Was? Was? Action! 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 Einfach ein bisschen alle möglichen Arten von verwundert schauen. Behindert. Action! Action und ich filme jetzt da, liegt da dort und bewegt dich nicht, sonst ist es. Hey, du darfst nicht schwitzen, sonst reflektieren. Hör auf schwitzen! Ja. Ja, Ja, schon voll. Schau unten rein und ich mache dir dann das Zeichen, wenn du klopfen. Ja. Nicht bewegen, Mann. Ja. Dann nicht atmen. Liegen bleiben. Nicht leben.